Es ist glaube so, du bist ein Ego, Oxytocin, nein wirklich eine Freundin, schreibst du im Chat, bis ich dich ein bisschen im Bett hält. Noch nie erwachsen, noch mit Joupon wichsen, schon recht, ich bin die, die den Haushalt macht, bravo, hast du den Sauger noch nie in die Hände genommen. Bei dir läuft so eine Hip-Hop-Playlist, ich stelle sie ab, informiere dich auf WhatsApp, du lütsch an, was geht's dir an, du laberisch, schreisch hysterisch, ist hier nicht geschissen, will gar nicht wissen, ist gescheider, rauchst scheiss mit dem Dealer. Du dihaai, go poste wäri au alai, deine Markenwelt kostet zusätzliches Geld. Es ist dir aber egal, will ich's ja zahl, bist schnell zu still, wenn ich online bestell, für uns beide, geteilt durch zwei, da ist Rechnung für dich durchsichtig. Kaufsch vor allem, immer's schlimmer, was du so essisch, ich isch toxisch, Fleisch, Schocke, Kaffee, of ich iste Gocke, in Stückeli kackt, in Dosen und Plastik verpackt, in Nummern, pflasteret dein Werk zur Urne, nie nüt guglen, lieber Fussball schauen. Es kommen ein paar Kollegen vorbei, du investierst in sie, mit jeder Runde. Vor Lüften halten dir nichts, wer verspendet die Zeit. Du lachst, Bünzli aus, Nien schreit noch aus, das isch, deins Eikomme, bloß, so zu holen. Is suche zes Haus, und ziehe aus.